Soll ich? Nein. Hast du Mitleid, ja? Ja. Ehre. Ich hab eigentlich schon gedacht, dass du's machst. Also wirklich. Ich hab halt darauf spekuliert. Welcher Pack bei NDQ findet das geil? Juli gefällt das. Nächste Hundepfeife. Komm, Hundepfeife. Ach, entschuldige ich auch noch. Hahaha. Was? Ja? Wên. Ich hab jetzt noch.